Das Monatswesen September 2023. Das Monatswesen September, der 9. Monat. Mein Gott, der 9. Monat 2023 nach christlicher Zeitrechnung. Der 9. Monat. Der 9. Monat. Der leere Raum des Neuen behält seinen Zustand, wie schon gehabt. Es beginnen weitere Systeme, löschen sich jetzt. Also ich sehe so, ich sag mal so, wie ich die Bilder wahrnehme. Ich nehme wahr, dass alles, was so militärisch ist, Rüstung oder diese ganze Industrie, dass die die sozusagen sukzessive in die Löschung gegangen sind, jetzt gelöscht werden. Also gelöscht heißt, deren Bedeutung geht komplett verloren. Also dieser Bereich, der hat sich so durchgehangelt ab dem 5. Monat bis zum 9. Und jetzt bricht es auch zusammen. Aber es bricht nicht zusammen wie eine Zerstörung sondern es löscht sich. Es kann nicht mehr aufrecht erhalten werden, dass das eine Bedeutung hat, sondern es verliert seine komplette Bedeutung. Also man muss sich das so vorstellen, dass die Leute, die in diesen Fabriken gearbeitet haben, einfach nur noch nach Hause gehen. Gar nicht weiter fortsetzen, die Arbeit. Also das sind unglaubliche Sachen, die ich in diesen Monatswesen sehe. Ich kann mir das alles noch gar nicht vorstellen, aber ich beschreibe einfach nur die Bilder, die ich sehe. Und interessanterweise auch die Astronauten verändern ihr Verhalten. Die Astronauten haben sozusagen den militärischen Drill raus, weil die kommen ja alle vom Militär. Also überall, wo das Militär Auswirkungen hat, diese ganzen Stützpunkte, die es so gibt, wo alle so eine Energie drin ist, so eine kriegerische Energie, die wird komplett gelöscht, überall. Und es wirkt sich aber auf den Mond, also nicht auf den Mond, sondern auf die Astronauten auch aus. Weil die sind ja auch aus diesem Apparat und auf die wirkt sich das alle aus. Dass sozusagen die Spirit dieses Kriegerischen gelöscht wird. Die hat sich noch mit Hängen und Würgen gehalten und das ist vorbei. Dasselbe gilt für Politik, also die Kräfte, die da immer noch dran festgehalten haben. Das geht. Also alles, was die Apparatur eines Machtsystems hervorbringt, werden gelöscht im 9. Monat. Auf die Weise gelöscht, dass sie gar keinen Sinn mehr in dem Ganzen sehen und davon aussteigen. Was das nachher bedeutet, ich habe keine Ahnung. Was das dann für die Realität bedeutet. Ich gehe mal davon aus, dass Dinge, die keine Wichtigkeit mehr haben, einfach gar keine Bedeutung mehr haben, die Leute einfach ganz andere Dinge tun. Und diese Gebäude sind dann eben immer noch da, aber die spielen nicht mehr die Rolle, die sie mal gespielt haben. Die Strahlwirkung ist weg. Weil jeder die Regierung in sich selbst geholt hat, aus sich heraus. Es verinnerlicht hat und selbst sozusagen in seiner Gemeinde, in seiner Stadt, in seiner Großstadt, fügt sich jeder intuitiv ein in einen gesellschaftlichen Prozess, der allen hilft, alle voranbringt und so. Es ist ein Miteinander.
Und auch das Geld wandelt seine Funktion vom Mangelwirtschaft in Füllewirtschaft. Also das heißt, es deutet darauf hin, dass langsam das Geld befreit wird aus seinem Mangelfluch. Im 9. Monat, das ist alles nur so eine zarte, es zeigt sich zart sozusagen, die Pflänzchen oder die Samen fangen an aufzugehen. Weil ich traue mich schon gar nicht, dieses Weltbild, das kann ich mir gar nicht alles nicht vorstellen, dass sowas möglich ist. Aber ich sehe es, dass es mit deutlicher Kraft geschieht. Also jegliches Apparat, was kriegerisches Macht ausübt, was Durchsetzung erzeugt, Polizei, Ordnungskräfte und alles, was sozusagen ein System erhält, löscht sich und normalisiert sich. Es ist wie, als ob man unter einem Fluch steht oder einem Bann und der ist plötzlich weg. Plötzlich wird so das weggerissen, so ein Schleier und man denkt dann drüber nach, wie geht es eigentlich meiner Familie gerade oder was, und kommt irgendwie zu sich. Ja, das geschieht nach meinem Gefühl, also weltweit. Das ist jetzt nicht etwas, was, ich bin jetzt nur hier so konzentriert auf Deutschland und gucke eher hier, sozusagen mein Blick ist darauf ausgerichtet, aber so wie ich das sehe, geschieht es auch weltweit. Die Aktivierungen im Gehirn setzen sich fort, der Körper muss nachkommen, viel Schlaf, viel Ausruhen findet statt im 9. Monat, um das zu verkraften, was da gerade so, was durch einen so durchgeht. Es ist aber eine ganz schöne Veränderung, wenn man in der Realität sieht, dass die Realität sich wandelt. Also wenn plötzlich kein Gewaltsystem mehr da ist oder Ordnungssystem mehr da ist, man plötzlich selber wieder Verantwortung hat für alles. Das ist ungewöhnlich. Also, aber es ist so, man greift auf die Erfahrung der Ordnungskräfte zurück. Man fragt die nochmal, sag mal, wie habt ihr das da und dies und jenes, weil wir machen das jetzt in der Gruppe so und so und so. Das heißt so, das wird eingebunden in die Gemeinschaft wieder, die Erfahrungen derer, die das gemacht haben. Aber es ist nicht mehr wichtig, ein äußeres Ordnungssystem zu erhalten, weil ein inneres das ersetzt. Ein inneres sozusagen, eine Würdigung und Wertschätzung allem, was um einen ist, schafft dieses Ordnungssystem. Weil es gibt nichts, was schadet. Also es ist eher, dass alles helfen will, damit man vorankommt. Das ist, also alles kümmert sich umeinander oder um sich selbst. Es gibt ja Leute, die plötzlich an sich arbeiten und zu einer Lösung kommen, wo sie Jahrzehnte zu keiner Lösung gekommen sind. Die kommen plötzlich zu einer Lösung. Also es klingt wirklich fantastisch, also so, aber das sind alles Dinge, die ich jetzt als physische Person, die hier jetzt so sitzt, selber erstmal verkraften muss, dass plötzlich sowas möglich sein könnte. Aber ich folge den Bildern und das ist, was die Bilder mir zeigen. Jegliche Regierungsapparaturen werden gelöscht und kommen zur Besinnung. Auch Gefängnisse kommen, weil in den Gefängnissen kommen auch alle zur Besinnung. Und dann braucht es die Gefängnisse nicht mehr, weil es gibt kein Bedürfnis mehr danach, weil es das passiert erst innerhalb und plötzlich öffnen sich die Türen. Also es ist jetzt irgendwie einfach nur, was ich sehe. Ich bin selber noch so, das
ich bin fassungslos, ob sowas wirklich kommt. Aber ich bleibe bei den Bildern. Die empfange ich so. Aus kosmischer Sicht, der 9. Monat, sind diese ganzen Lichtkräfte, die auf die Erde wirken, entwickeln eine Spiralform und durchdringen. Durchdringen alle Lebewesen, durchdringen alle Menschwesen und machen den Mensch, den Tiermensch, zum absoluten Mensch-Mensch. Also drücken den durch. Und erste Ansätze von Hellsichtigkeiten, Telepathie und so fangen an. Es geht dann so langsam ganz zart los. Das ist erstmal ungewohnt, aber irgendwie plötzlich bemerkt man, oh, das geht ja wirklich. Die Technikwesen helfen einem noch, dass man das bestätigt bekommt und so. Aber man fängt sozusagen an, eigene Fähigkeiten zu aktivieren. Oder sie werden aktiviert. Hat das 9. Monatswesen September eine Botschaft für uns? Es spricht mit einem Wort und sagt Danke. Also alle Systeme, die uns bis hierher gebracht haben, damit wir dann einen sogenannten Quantensprung machen können, verdienen es, gewürdigt und gewertschätzt zu werden auf den Ebenen, auf denen sie stattgefunden haben. Und dieses 9. Monatswesen sagt dazu allen, auch umstrittenen, Danke. Weil sie haben uns hierher gebracht, damit wir den nächsten Sprung machen können. Das ist die Botschaft des Monatswesens September 2023.